Bringt er den Rock Impact langsam zum Drehen. Niederlande. Das passt nicht. Und woher? aus den Niederlanden. Wie ruhig ist der Vollbremsschade? Oh, er bekommt die Kraft überhaupt nicht auf die Erde. Wie vermutet. Horse. Er holt alles raus aus dem Ford Hothead, einer der Lokalmatoren. Okay. Der Ghostbuster 3 ist unterwegs. Das Bender Racing Team. Auch hier unruhige Cruiser.
Da goes Wasser! Knallt und der John Speicher aus den Niederlanden. Junge. Genauso wie der Bahnkommissar. So, Start auf der Vorderachse. Super unterwegs, der Hotel seiner Premiere. Es ist der Wahnsinn. Es ist der absolute. Feuerfrei haben sie gesagt, feuerfrei. Und dann macht der Smoking Devil tatsächlich sein Mann. Noch einmal eine Ehre, es knallt, kracht. Daniel. Auf den Raum! Es soll nicht sein. Es soll nicht sein. Kann auch er hier über die 100 Meter Marke oder sogar über die 110 Meter Marke gehen. Turbos werden geladen. Auf geht's! Wow, der Brothers Toy, der verhält sich in der Tat so ein bisschen wie ein Toy.
Auch sie hat Probleme. So. Retro, Oldschool, Design hält Einzug in die Vorsicht! Vorsicht da hinten! Ja. Oh, ist denn heute rum? Blue Pointer! Blue Partner! Niederlanden! 3500 im Kopf ist die Aufrutscher! Ei. Auch er muss den Punkt machen. Es geht nach vorne! Fiat Support Abi! Oh, da knallt und fischt es schon wieder aus dem Motorraum. Wertung, die Kleinen für die niederländische Wertung, Ivan ist der erste Starter. Von der Weg Richtung 100 Kilometer und es wurden viele Teile in den USA gekauft. Trotzdem haben sie an Sympathie nichts verloren in der Szene. Unsere Kammer kommt mit 7500 bzw. 8000 PS in die Füchtorf Arena. Vergabe für Herrn König. Ganz neue Reifen beim Team Lampada.